Wo ist es, Schnauze? Ja, was sind Schnauzi? Ja, wenn ich dir das gebe, ist das in einer Minute kaputt. Ey, Kalli, hau nicht vor die Kamera. Kalli, ey, Kalli. Ah. Was ist denn los, Kalli? Ja, was denn? Warte, da geht's weiter. Oh je, der kann aber hochspringen, verflixt. Der wird doch da nicht dran kommen. Das ist Frühsport, ne? Das sollten wir auch mal machen, Kalli-Bär. Das gibt Muskeln, Schnauzi. Schnauzi? Ja? Ja, ja. Ja, ne? Oh, du bist aber diesmal schnell kaputt, ne? Was ist los? Schnauzi, was ist los? Ja, ja. Und weiter geht's. Die Öhrchen fliegen, ne? Was ist denn los, Kalli? Was ist denn los, Kalli? Hm? Ja, ist ja gut. Guck mal, Kalli, sagen wir dir. Guten Morgen, Dacki. Ihr seid alles schwarz, da kann man euch auf dem Film schon gar nicht sehen. Hey, ach Kalli, nicht. Wackel, wackel, wackel. Ist gut, Kalli. Schnauzi. Schnauzi! Ja. Schnauzi beim Bauzi. Was ist denn los? Was ist denn los? So wirst du wenigstens müde. Dann haut ihr nicht ab. Obwohl hat gestern Abend auch nichts geholfen, ne? Seid trotzdem mal stiften gegangen, ne? Aber solange ihr immer nach 10 Minuten wiederkommt, ist mir das egal, ne? Ne, ihr geht ja nur ein bisschen gucken, ne? Ja. Ein bisschen gucken muss erlaubt sein, ne? Ja. Schade, dass die unkaputtbaren Quietschebälle leider nicht unkaputtbar sind bei dir, ne? Ja, leider nicht. Oh, Kalli.